Wir, Magna Mater, stehen für eine matriarchale Welt. In dieser Welt regieren die Frauen! Guten Abend und herzlich willkommen bei Magna Mater. Herzlich willkommen bei den Mini-Magna Mater. Berühren Sie das heilige Haken. Vielen Dank. Long, long ago, ladies and ladies, men ruled the earth, exactly, exactly, and women were merely their servants. I know, I know, terrible. Now, it is of course the myth upon which our great civilization is based. Let the show begin! Please don't mind, but I'm now going to ask you to welcome to the stage a man. Strong, drunk, and I'm afraid to say, stupid. I will be right back. Congratulations. Ich freue mich, dass ich wieder euch alle zusammenkomme. Und los geht's. Willkommen zur Milchshow. Freunde des Melkens. Das Hodenmelken dient unserer natürlichen Fortpflanzung hier bei Wagner-Wander. So, Franz, es gelobt. Wir haben hier die frisch gewonnene Hodenmilch vom Franz, die ich jetzt hier in ein wunderbares Filterbecken eingebe, um die X- und Y-Kromosome vornereinander zu trennen. Danke. Für mich persönlich ist es schon immer eine emotionale Herausforderung, wenn man sich so viel Mühe gibt bei der Hodenmilch. Und dann werden die Y-Kromosome einfach zu X-Kromosome gemacht. Also es tut mir schöne Seelehöhe, aber man passt sich an. Für die Forschung gibt man alles gleich. Okay, so I will begin here by just slicing open a little, also. And we'll skip you into the light here. There we go. Fantastic. In the heart of the male you find the male's thoughts and feelings. Their deepest, most intense feelings. Am Herd fühle ich mich zu Hause. Okay, now, another interesting difference is, of course, in the brain. Unlike the females, which is very dense, very full, the male head is actually just full of air, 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 air. Now I am working on a very advanced theory that the male testicles are directly related to the lack of brain power of the male. The testicles actually physically pull on the brain so it's not able to function. This male specimen still seems to have this growth attached. Now that's nothing to worry about, ladies and ladies, of course. We just simply remove it now. I think I'll just, yes, I'll just bite it off. Thank you, ladies and ladies. Es war in den letzten Jahren übrigens nie so, dass die Frauen uns so extrem bloßstellen. Aber man darf halt auch nichts machen. Wenn man aufmuppt, dann hauen sie dir einfach eine rein. Ich muss euch warnen. Unsere geschätzte Professorin Walswitter hat toxische Gedanken in mehreren Körpern der männlichen Spezies gefunden. Nie gab es bessere gerüstete Frauen um diese Plage aus der Welt. Tuschhaft mit! Die wollen uns ausrotten. Hast du die Scheiße nicht gesehen, die ihr den mit uns gemacht habt? Ich lag da auf der Liege, die haben mich aufgenommen. Bei den Festspielen wurden wir immer wieder nur bloßgestellt. Es kann doch nicht sein, dass die Frauen da machen, was sie wollen. Ja, wir müssen uns wehren. Frauen machen unsere Milch. Und wenn sie die Foten mich verweigern, dann haben die keine Chance mehr. Ich verkündige deshalb, dass wir in den Fake-Streik treten. Ja, Steik, Steik, soll die Losung sein. Keiner kommt allein. Uns sind gern allein. Ja, Steik, Steik. Irgendjemand muss doch reingehen und den die Frau Bruttasche verbringen. Ja. Ja. Ich bin hierher gekommen, um zu verkünden, dass die gesamte Männerschaft ab sofort in den Wegstreik zieht. Wegstreik, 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 Wegstreik. Auf unser Stein, der Bauch wird uns aus der Hürde. Auf unser Stein, der Bauch wird uns aus der Hürde. Auf unser Stein, der Bauch wird uns aus der Hürde. Hallo, ich bin S. Haben Sie eine Idee, wie die Menschheit zu retten wäre? Die Zerstörung des Geschlechter-Systems würde helfen. Unterschiede an sich sind nicht das Problem, sondern die Wertung und die Reichen sind alles. Inneren und Frieden. Schwanken. Die Zustand. Die Trüben-Effekt. Die Trüben-Effekt. Die Trüben-Effekt. So halte Freilichheit Hat ohne Wunsch in Wunsch So halte Freilichheit Und wir haben sie geschlossen So halte Freilichheit Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Vielen Dank.